Kennst du das? Es ist heiß, du sitzt im Schulzimmer und plötzlich kommt dein Kopf kaum noch mit. Du wirst müde, kannst dich schlechter konzentrieren und willst eigentlich nur noch Pause. Aber warum ist das so? Dein Körper versucht, immer ungefähr gleich warm zu bleiben. Wenn es draußen sehr heiß ist, startet er sein eigenes Kühlprogramm. Schauen wir uns das mal genauer an. Du schwitzt, der Schweiß verdunstet auf deiner Haut und das kühlt dich ab. Deine Blutgefäße werden weiter, mehr Blut fließt zur Haut. So gibt dein Körper Wärme nach außen ab. Das ist schlau, aber anstrengend. Dein Herz und dein Kreislauf müssen mehr arbeiten. Und das merkst du. Du kannst dich schlechter konzentrieren, vergisst Dinge schneller und reagierst langsamer. Beim Schwitzen verlierst du Flüssigkeit. Die braucht dein Körper für fast alles. Zum Beispiel, damit Muskeln und Organe richtig arbeiten können. Fehlt durchs Schwitzen Wasser, schaltet dein Körper einen Gang runter, um Kraft zu sparen. Wenn du zu wenig trinkst, wirst du noch schlapper. Und irgendwann bekommst du vielleicht auch Kopfschmerzen. Hitze stört deinen Schlaf. Wenn es nachts im Zimmer heiß bleibt, wälzt du dich öfter hin und her. Du schläfst schlechter und kommst am Morgen vielleicht schon müde in die Schule. Also, Hitze macht müde, weil dein Körper auf Hochtouren arbeitet, um dich zu kühlen. Was hilft? Vor allem regelmäßig trinken. Am besten, bevor du richtig Durst bekommst. Und wenn immer möglich, ab in den Schatten, Pause einlegen und dich abkühlen.